Meine Weihnachtsgeschichte für dich Das trotzige Bammle Schern leis, voll der Schnee, Deck den Winter, rollt zur, Es schlafen die Bammle an, Leih orns, find ka Uhr, Schaut aufe zum Himmel, Herrgott, riecht sein, Lass mich leih amol in mein Leben A Christbammle sein, Sei doch vernünftig, Die himmlische Bracht, Die dauert net länger, Als wie a anzige Nacht, Sagt der Herrgott, Was hast denn davon? Das Glück ist so kurz, Und die Reihe ist so lang, Du bist der Allmachtige, Du hast namla leicht lachen, Wann du was gern habentast, Du brauchst sie alle mochen, Sagt's Bammle trutzig Und ohne z'n denken, Für die anzige Nacht Könnt ich mein Leben verschenken. Ja, sag mi amol, Wie redst du mit mir? A weniger netter Könnest wohl umgehen mit dir? Das Wunder soll geschehen, Brauchst nit verzogen, In der Christnacht Hat's Bammle A Festgewand getragen, Hat den Atem angehalten, Und sie nit mucksen getraut, Doch nir hat's in so Säulige Kinderaugen g'schaut. Glockenherzleiten, Wie schern die Heid klingen, Und nir in sein Leben Gott solche Lieder kehrt singen, Vater im Himmel Ist des an Nacht Und seit trotzig's Versprechen Hat's nirma gedacht. I dank da von Herzen Des Leben is schern, Lass leid die Weihnachten Nie mehr vergehen. Die Tag, die verinnern, Die Zeit bleibt net stehen, As Bammle wird schitter, S is gar nix mehr schön. Wie groß es hat kreht, Herz vollts in ein, Könnt i wieder draußen Im Winterwald sein. Hat's harschalig gemeint, Und in Ängsten und Nöten Vater unser im Himmel Wieder angefangt z'n beten. Schau, sagt der Herrgott, Hast's wegen gepackt In einer einzigen himmlischen Nacht. Hast Herzen vereint Und Frieden verschenkt. I waas net, Wieso di der Abschied so kränkt. Hat eh alles gepasst, Hast kolfen dabei, Der Stündl hat geschlagen, Es is eben vorbei. Du hätt's net handeln, I verspricht er dafür. Brauchst gar Angst haben vom Sterben, Kimmst eh aufer zu mir. Hast mit Glück net vergessen, Und auch net in Nöten. Bist mit Ollen zu mir kämen, Haben oft die gehört beten, Wirst net allein sein, Wirst sägen, Wirst a kreut, Wirst sägenste Platzle Im ewigen Volt.